zählt einen Applaus, bevor ich anfange zu spielen. Das ist ein gutes Zeichen. Ne? War für Josef. Ja, für Josef, 30. Ich habe die Ausspickzettel dabei. Ich wollte nur sagen, ich komme nicht von weit her, weder von Ingolstadt noch von München noch von Gambia, aber ich bin bei dem Scheißwetter vom Roten Tor dahergelaufen. Und das verdient auch Anerkennung. Ja. Genau, ich spiele drei Lieder heute für euch, die sind von mir und zu jeder gibt es eine kleine Geschichte, bei der man auch zuhören muss, sonst kapiert man nicht, worum es geht. Und zwar sind es drei wahre Geschichten. Die erste handelt von einem kleinen Mädchen, also mittlerweile ist es eine alte Dame, war damals ein kleines Mädchen 1944, das aus Ostpreußen in die jetzige BRD fliehen wollte, es aber nicht schaffte, weil die Eltern unterwegs rumgekommen sind, als die Rote Armee kam, Geschwister sind gestorben und das kleine Kind musste dann in dem Land, das plötzlich Litauen war, also ab 1945, überleben. Und es war, glaube ich, lediglich 6 Jahre alt, so 3-4 Kasten hoch ungefähr. Und musste dann, hat sie sich dann eine kleine, so ein Nest gebaut, auch irgendwann so eine kleine Holzhütte tatsächlich. Und das hat dann 4 bis 5 Jahre lang da überlebt. Und war natürlich furchtbar einsam, kam aber klar, aber wenn es dann wirklich mal einsam war, nachts hat es sich heimlich in die Kuh- und Pferdeställe geschmuggelt, um sich da Wärme zu holen. Und ich habe einen Artikel darüber gelesen und habe ein Lied darüber geschrieben, wie man es halt so macht. Und genau, das ist jetzt das Lied über Elisabeth Otto, heißt das Mädchen damals. Ich habe den falschen Text da liegen, sorry. Ne, das war. Ja, stimmt, genau, der ist noch, stimmt, genau. So oft spielt er hier. Okay. Mother, I don't miss you when I hide by the wall.
smell the smoke that was hanging in the air as I watched the bastards burn into the ground. And this is what you get for playing with a little girls, especially the ones that have nothing to lose. Christmas 1944, Daddy's bought us apples from the gift hut. He's wearing a torn and dirty uniform and his rifle's leaning up against the wall. Yes, I recall it's Christmas 1944, Daddy's brought us apples as a gift here. Leaning up against the wall, yeah. Geschichte und Artikel drüber gelesen, und zwar handelt es von zwei Brüdern, die im amerikanischen Bürgerkrieg gekämpft haben, also vor 150 Jahren sowas. Das waren die Gebrüder Taylor, einer hieß Isaac, der andere nicht Newton, wie hieß der andere? Jedenfalls waren das zwei Brüder. Isaac und Henry, genau. Henry, der ältere Bruder, stirbt in der Schlacht von Gettysburg, und der Isaac Taylor muss der gemeinsamen Mutter beibringen, dass ihr Sohn, weil es sein Bruder gestorben ist. Und darüber gibt es so ein Tagebücher-Einträge und so weiter. Genau, ist alles erhalten geblieben. Stand ein Artikel drin in so einem History-Magazin. Das so History-Freaks wie ich lesen. Und ein Lied darüber geschrieben. Und so geht das. Brothers Taylor heißt es. Still wide open, skin as cold as steel. Touched his chest for a pumping heart, but nothing I could feel. I fell into the mud, shivering with fear. Though he didn't move his lips, his voice was in my ear.
Here we lie together, so far away from home. And it hurts my heart for me to know that you'll return alone. But I give my love to mother, but she will get along. And yell my name right down the road as if I hadn't gone. Sweet Minnesota, home of mine, I thought I'd never say. First time I miss you is the first time I'm away. Cold Pennsylvania morning, it's coffee with the boys. And then I'll meet a man that you'll think I'm nice. Listen, boys, the general yell. The enemy's tough, but I know him well. The country he is dying for is the one I love as well. You see the bastard in rebel gray, he waves the flag of Tennessee. But his love, she waits for him at home, just like my love waits for me. My love, she waits for me, yeah. Thinking of that place I love protects me from the truth. Yeah, mama, I can't march no more. I can't feel my feet no more. And I've been dreaming for so long of stepping through your door. The Union's back together at last, but Isaac and I were torn apart. We lost each other in the fog as a bullet pierced his heart. My mama, I know it hurts you too. It'll make it easier for you to know that no one on this earth will miss him like I do. Yeah, mother. True, it'll make it easier for you to know that no one on this earth will miss him like I do. Einfach von, also wenn man sich in irgendwie für eine Trauersituation befindet, nicht so arg schlimm, habe immerhin die Chance, also ich finde, wenn man sich nicht so mega fröhlich fühlt, fühlt man sich fast echter, als wenn man fröhlich ist. Ne? Wenn man merkt, man, okay, das bin ich, das ist meine Art, mit Trauer umzugehen, mehr oder weniger. Und so ging es mir bei der letzten uncoolen Situation, sage ich mal. Ist schon vorbei, aber Lied ist übrig geblieben. Und so ungefähr klingt das, wenn Daniel heult. Toss and they turn, digging holes like worms through my head. I'm weak and I'm ugly, I shiver in the cold. I'm feeling no healing, but now I'm dancing to the music in my ear. Sadness in me hurts me, but it makes me real.
is hot, the air is cold, snow is beautiful, I'm told. Listen close and you will hear it fall. But these eyes are blind, reason not medication. Give me some, flick the switch, but have a cost and risk. Till then I'll be dancing to the music in my ear. Just shows me that I feel, yeah. And the sadness in me hurts me, but it makes me real. Sure.